Servus. Jetzt wird erstmal hier halt eine Reihe gefahren, die alte. Schluss. Ich wusste wohl nicht, dass man das als Kicker nimmt. Ja, war auch blöd von mir, er hat halt gedacht, ich nehme Anlieger, ne? Er hat gedacht, kann auch rüberlaufen, weil ich nach links fahre. Ich wollte es noch rufen, hat gedacht, wenn ich das rufe, ich weiß nicht, ob sie es checken, hätte ich einfach rufen müssen, einfach stehen bleiben bitte. Aber ja, ging ja zum Glück glimpflich aus. Ich habe auch nicht gedacht, dass er jetzt vorläuft, weil er ist jetzt stehen geblieben und dann auf einmal noch vorgelaufen. So, das hier bin ich glaube zweimal erst gefahren, aber war eigentlich ganz gut. Fahr mal durch und dann direkt die alte weiter. Was heißt die alte? Die Falknerei. Also die alte Falknerei, so meine ich. Ja, früher hier immer raus, genau hier. Fand ich auch, naja, ich finde das Stück auch schön, aber ich fand die alte schöner. Aber ein bisschen mehr Steine, ein bisschen ruppiger, raffer. Ja, hier fahren wir jetzt die Autobahn rein und dann auch die alte Falknerei weiter durch, die wo links quasi langläuft und komplett zerbombt ist. Oh je. Ist die falsche Leine getroffen. Hat mich auch rübergeschoben gerade. Hier gibt es aber eine neue. Das Wilde ist, dass hier immer wieder Lines entstehen, weil das halt wirklich zerbombt ist. Hui. Merke auch, mein Kopf denkt schon wieder zu viel und ich bremse zu viel, statt einfach laufen zu lassen. Deswegen schiebt es mich teilweise in irgendwelche Corners rein. Danke. Danke. Danke.
Oh. Wow. Danke. Alles gut. Danke. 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 So, jetzt schauen wir mal, ob hier wieder offen ist, aber wie das aussieht, liegt hier noch Holz rum. Feierholz. Ah, nö. Ui. Servus. Okay, voll verkackt. Eigentlich nach dem gestrigen Brit-Brit-Brit-Tag müssen wir heute wieder hier lang fahren.
Danke. Ich hatte heute irgendwie einen Speed drauf. Ich habe heute lief es auf jeden Fall gut, also von Speed her. Teilweise schlecht gebremst. Aber ansonsten sehr solide durchgeknallt. Also haut da rein.